Kräuter gehören auf jeden Speiseplan. Ganz besonders vitaminreich sind die ersten Wildkräuter des Frühlings. Um sie für längere Zeit haltbar zu machen, zeige ich euch, wie man ein Wildkräutersalz herstellen kann. Hier verwenden wir 4 Wildkräuter, die vermutlich jeder von euch kennt und selbst gefahrlos bestimmen kann. Natürlich gibt es unendlich viele weitere Variationen und Geschmacksvarianten. Am besten eignet sich ein trockener Tag, um Kräuter zu sammeln. Das hier sind Brennnesseln. Am besten erntet man sie mit Handschuhen und einer Schere. Löwenzahn kennt wohl jeder. Die kleinen frischen Blättchen schmecken am besten. Bärlauch hat einen knoblauchartigen Geruch. Auf gar keinen Fall sollte er mit Maiglöckchen oder Herbstzeitlose verwechselt werden. Das hätte fatale Folgen. Es ist ratsam, einen Experten zu fragen, wenn man nicht sicher ist. Zu guter Letzt noch die Vogelmiere. Die schmeckt am besten frisch auf einem Butter- oder Margarinebrot, denn ihr Geschmack erinnert an eingelegte Mini-Maiskolben. Getrocknet ist der Geschmack etwas eigen, daher empfiehlt es sich, nicht allzu viel davon ins Kräutersalz zu geben. Jetzt geht es ans Kräutertrocknen. Verkehrt herum aufgehängt, trocknen sie von ganz alleine. In der Dörre geht es etwas schneller. Vor dem Trocknen sollten die Kräuter nicht gewaschen werden. Der Schmutz springt beim Trocknungsvorgang ab. Je eine Handvoll Bärlauch, Löwenzahn und Brennnessel und eine halbe Handvoll Vogelmiere in den Mixer geben, mit Salz bedecken und durchmixen, bis die Kräuter fein gemahlen sind und das Wildkräutersalz ist auch schon fertig. Je eine Handvoll Bärlauch, Löwenzahn und Brennnessel und eine halbe Handvoll Vogelmiere in den Mixer geben, mit Salz bedecken und gut durchmixen, bis die Kräuter fein gemahlen sind. Und das Wildkräutersalz ist auch schon fertig. Es empfiehlt sich, das Salz kühl und trocken zu lagern. Ich persönlich verwende nur mehr Kräutersalz statt normalem Salz, außer beim Backen. Auf diese Weise kann man elegant die Vitamine und Mineralstoffe der Kräuter in den Speiseplan schummeln.